Willkommen bei deinem Lieblingspodcast Klappstuhl Klapp. Mein Name ist Eva Klein und ich führe dich durch die Psychologik des Lebens. Kein langes Gerede auf der Couch, sondern klare, nachhaltige und schnelle Antworten auf die Fragen des Lebens. Ich wünsche dir viel Spaß und faszinierende Erkenntnisse bei der heutigen Folge. Hallo und ein herzliches Willkommen zur heutigen Folge. Es ist die Nummer 39 deines Podcasts Klappstuhl Klapp. Wir machen kein langes Gerede auf der Couch. Es geht ziemlich straight to the point, wie immer. Und heute geht es um nichts Geringeres als den Sinn des Lebens. Und warum ist der Sinn des Lebens eigentlich so wichtig für ein erfülltes Leben? Wenn wir persönlich keinen Sinn in dem sehen, wer wir sind, also in unserer Existenz, dann fühlen wir uns leer, nutzlos und dann kommen diese depressiven Phasen oder gar die richtige Depression. Wir haben es in und nach der Corona-Zeit ganz besonders gespürt, was es bedeutet, Sinnkrisen haben zu können. Ja, also wer hier auf sich zurückgeworfen wurde und gemerkt hat, ich habe nicht richtig alles aufgestellt gehabt, der hat sich im Idealfall ein paar sehr tiefe Fragen gestellt. Ja? Was mache ich hier eigentlich? Was kann und will ich für die Gesellschaft beitragen? Ist das, was ich mir erschaffen habe an Leben, das, was ich haben möchte? Wir hatten nicht umsonst unglaublich viele Trennungen und unglaublich viele Eheschließungen. Ja? Also es war wirklich so dieses Katalysatorgefühl, hopp oder top, mit dir immer weiter oder auf gar keinen Fall, wenn das zu Ende geht, nicht mit dir. Ja? Und das war in vielen Bereichen, finde ich, also so schwer diese Zeit war und alles, was sie mit sich gebracht hat, gab es unglaublich viele positive Aspekte. Und das ist für mich einer davon, dass wir uns gefragt haben oder fragen durften, was möchte ich eigentlich noch? Und ich weiß nicht, ob du dich erinnerst, ich habe damals einen Newsletter geschrieben mit der Zahl, das war genau nicht mit der Zahl, sondern das war der Titel Berlin, Berlin, wir fahren nach Berlin. Und das war für mich die Frage, wenn es, und ich wusste ja, es wird nicht zu Ende gehen, aber nehmen wir mal den Fall, dass. Und dann habe ich mir die Frage gestellt, okay, was muss ich dann eigentlich noch gemacht haben? Und dann war ganz klar, ich muss nach Berlin. Und dann habe ich wirklich innerhalb von einem Dreivierteljahr die Praxis, die Wohnung, alles in Mainz aufgelöst und bin nach Berlin gegangen. Und es war alles genau richtig. Aber ich weiß nicht, ob ich es gemacht hätte ohne den Druck, ohne diese Pistole auf der Brust so gefühlt oder diese ganz großen Möglichkeiten, die sich einfach nochmal aufgetan haben. Fakt ist, der Sinn des Lebens, und Berlin ist ja auch nicht für jeden, ja, der Sinn des Lebens ist für jeden natürlich was anderes und das ist gut so. Wir sind Herdentiere, wir brauchen einander und jeder bringt seine Skills mit und gemeinsam sind wir in der Gemeinschaft und helfen uns mit was auch immer. Der eine macht Marketing, der andere ist Controlling, der nächste die Steuer, you name it. Ja. So, das Ding ist aber, warum wissen so viele Menschen nicht, was ist mein Sinn? Wo liegt der? Und da kommen wir zu dem Punkt des inneren Meerschweinchens. Das habe ich damals auch beschrieben, dass ich ein halbes Jahr, bevor ich dann wirklich diesen Entschluss gefasst hatte, in Berlin war und mit einem dieser Roller aufs Brandenburger Tor zugefahren bin, über die Else hinweg und gequietscht habe vor Freude, weil ich wusste, ich bin hier genau richtig. Und da war klar, okay, hier zieht mich meine Neugierde hin. Das war bei jeder wichtigen Ausbildung so, das war bei allen großen Entscheidungen so. Das war dieses Quietschen, das möchte ich haben, das möchte ich machen. Warum hören aber so viele dieses innere Quietschen nicht? Diese Freude, oh mein Gott, hier geht's lang, das muss ich jetzt auf jeden Fall tun, ja. Und egal was, aber das ist der nächste Schritt, das begeistert mich. Hier komme ich in den Flow, hier komme ich rein, weil mich das so fesselt, hier vergesse ich die Zeit. Wir sind als Herdentiere darauf ausgelegt, gut miteinander auszukommen, zu funktionieren. So, und das Erste, wo wir das lernen, ist in der Schule. Und da passen wir uns plötzlich an. Und aus diesem Gedanken des Gemeinschaftsgedankens heraus
So, und das ist leider ganz oft ein Quietschkiller. Ja, statt Stärken zu fördern, werden die Schwächen versucht auszumerzen. Und wir legen nicht den Fokus darauf, was kannst du, und da gehen wir tiefer rein. Ja, so, du wirst dich ja nie als Controller für einen Marketingposten bewerben, sondern sagt man, nee, ist in Ordnung, bleiben Sie mal schön im Controlling. Das mit dem Marketing, das macht jemand anderes. Ja. So, als Profifußballer musst du keine Steuererklärung machen können, aber du brauchst ein gutes Gespür für einen vertrauenswürdigen Steuerberater. Also wir haben es den Kindern, und vielen von uns ist das halt auch passiert, abtrainiert, dieses Meerschweinchen in sich zu hören. Was macht mir Freude? Was kann ich gut? Wo vergesse ich die Zeit? Und wundern uns dann, dass die Kids als Teenager und junge Erwachsene dann da stehen und sagen, keine Ahnung, was soll ich denn machen? Ja, so, ja, weil wenn du den ganzen Tag Lektürehilfen auswendig lernst, das war es bei uns noch, dann denkst du nicht mehr selbst. Ja, und heute hast du die KI, die denkt auch für dich. Das heißt, du kannst dein Gehirn fantastisch auslagern. So, aber das ist halt nicht das, was dich erfüllt, sondern es erfüllt uns ja, wenn wir sagen, boah, ich kann was beisteuern, ich kann was machen, was erschaffen, was kreieren. Und diesen Gedanken, der wurde gerade zum ersten Mal gedacht. Und den bringe ich aufs Papier. Oder dieses Produkt bringe ich in die Realisation. Ja, und um das überhaupt bewältigen zu können, also um das schaffen zu können, brauchen wir einen Bezug zu uns selbst. Deshalb sage ich, die wahren Gewinner werden die Kinder sein, die in der Kita gelernt haben, rückwärts zu laufen, auf dem Strich auszuschneiden, im Kästchen auszumalen und ein gutes Gefühl für sich haben. Das meiner Meinung nach, und ich sage das den ErzieherInnen auch, mit denen ich so ein paar Mal im Jahr gönne ich mir das, weil es so viel Spaß macht, die Fortbildung für ErzieherInnen. Das wird der Beruf der Zukunft, meiner Meinung nach, weil es immer mehr verloren geht. Was ist eigentlich kindgerecht und was ist wirklich gehirngerecht auch? Ja, und das ist nicht der Chinesischkurs mit 3, das ist auch nicht das Handy mit 5 oder schlimmstenfalls schon früher. Das sind echt andere Dinge. Ja, und da sind wir beim Thema digitales Angebot. Wir sind den ganzen Tag dabei, das Dopamin- und Belohnungszentrum zu aktivieren. Da quietscht nichts mehr, ja, sondern das wird lahmgelegt und verstumpft wirklich so vor sich hin, weil es nicht mehr intrinsisch kommt. So, und es ist immer in der Abhängigkeit von außen. Und wenn wir diese Abhängigkeit haben, dann entsteht eine Leere. Diese Leere führt zur Bettlägerigkeit im Sinne von Depression, depressives Verhalten. So, das bedeutet aber, dass wenn wir das durchbrechen wollen, dann brauchen wir Übung da drin, was es heißt, uns zu fühlen. Wir brauchen das Gefühl auch von Langeweile. Das hast du mit einem Handy ja gar nicht mehr. Du kannst dich ja sofort ablenken. Du musst dich emotional nicht mehr regulieren. Das kannst du alles sofort auslagern. Du kannst 24/7 alles bestellen, was du möchtest. Ja, Convenience over everything. Und gleichzeitig hängen wir wirklich mit unseren Lern- und Lehrtechniken super weit hinten dran. Denn die Technik, die echte, ja, die die Kids zur Verfügung haben, die ist unglaublich attraktiv. Und wenn wir es nicht schaffen, und ich kann es nicht glauben, dass ich das vor 15 Jahren schon gesagt habe bei meinen ersten Vorträgen, und es wird ja immer krasser, aber wenn wir es nicht schaffen, das Bildungssystem so zu revolutionieren, dass der Unterricht sexy wird, verlieren wir die Kinder immer mehr. Die hören uns doch nicht mehr zu. Wenn ich sehe, was so ein Tablet kann, dann muss ich als Lehrkraft in der Lage sein, einen Unterricht zu liefern, der super fesselnd ist, weil der Standard so hoch geworden ist. Jetzt haben wir mittlerweile, wir haben meiner Meinung nach die Friedenszeiten im wahrsten Sinne des Wortes nicht genutzt, nicht ausreichend, um im Schulsystem in der Struktur, ich mache da nicht nur irgendwelchen Lehrern Vorwürfe, um Gottes Willen, aber es geht um die Struktur des Systems, den Aufbau, die Auswahl der Lehrer, die Ausbildung der Lehrer,
Da haben wir so viel liegen lassen und haben die Zeit nicht genutzt, ja. Und jetzt ist es so, naja, jetzt sind andere Dinge wichtiger, ja. Aber das sind sie irgendwie gefühlt seit 50 Jahren. Mm, gut, anderes Thema. Aber da beißt sich die Katze halt echt in den Schwanz und es wird nicht besser mit den Fortschritten, die wir auf dem technischen Markt haben. Die Schere wird meiner Meinung nach immer größer zwischen denen, die ein Gefühl für sich haben und entsprechend ihren Sinn finden, ja, weil sie auch engagierte Eltern haben, und die anderen, die abschmieren. Und das ist hoch bedauerlich. Ja? Und die Nachhilfeindustrie ist ein Markt, der so krass groß ist, dass man das Gefühl hat, das Schulsystem baut schon darauf, es rechnet schon damit quasi, dass das ja gemacht wird. Nur das musst du dir leisten können. Und das wiederum wird diese Schere immer weiter auseinandertreiben, meiner Meinung nach. Das war vor 20 Jahren schon intensiv, aber es wird immer krasser. Ja. Dann aber jetzt die Frage, gut, wenn jetzt aus welchen Gründen auch immer, ob jetzt nochmal Nachwehen von Corona oder andere Situationen, du dir die Frage stellst, was ist denn mein Sinn gerade? Ich sehe ihn nicht. Dann kann ich dir sagen, stell dir mal folgende Fragen. Was hat dich als Kind begeistert? Wo hast du so richtig beim Spielen die Zeit vergessen? Das gibt dir einen ganz guten Hinweis darauf, so blöd es klingt, so küchenphilosophisch, aber es ist echt ein richtig guter Hinweis. Was hat dir richtig Spaß gemacht? Die zweite Frage ist, welche Art Erwachsener hätte dich als Kind wirklich gut getragen? Was hättest du dir als Kind gewünscht, wie ein Erwachsener ist? Was hat der gemacht für dich, für die Welt? Ja? Welches Problem hast du erkannt als Kind schon und weißt genau, hier habe ich eine Lösung. Hier weiß ich definitiv, wie es besser geht. Ja? Und dann die Frage, okay, wie kannst du Teile davon heute in die Welt bringen? Kurzer Exkurs. Bei mir war das so, ich wusste, ich bin gut im Organisieren und im Managen und war entsprechend in Eventabteilungen bei RTL und diese ganzen Sachen gemacht und wusste, ich kann das. Ja? Aber ich habe gemerkt, boah, krass, so richtige Erfüllung finde ich hier nicht. Und dann habe ich freiwillig als Ehrenamtliche und aus dem sozialen Engagement heraus für Jugendliche und junge Erwachsene gearbeitet. Also habe mich an Organisationen dran gehängt und wir haben Jugendliche begleitet, die keinen Schulabschluss hatten. Und das war so mein Start. Und dann dachte ich, hä, aber wenn mir das so viel Spaß macht, dann gehe ich doch einfach hier tiefer rein, statt beruflich in diese Organisationsmanagement-Schiene zu gehen, weil da quietscht mein Meerschweinchen nicht. Ich kann das, ich mache das, aber die richtige Begeisterung lag halt echt mit den Jugendlichen und Kindern und jungen Erwachsenen darin, denen zu helfen, ihren Weg zu gehen. Und dann kam eins zum anderen. Von der Ausbildung zur Familientherapeutin und Beraterin und Paarberaterin und so weiter, bis zur Hypnotherapeutin und Leadership Coach. Und ich habe mich dann immer von meiner Neugierde leiten lassen. So, aber das ist nochmal der Punkt. Wir brauchen Erfahrung damit, wie sich das anfühlt. Dieses gute Gefühl, boah, ich habe hier was geschafft, ich habe was gemacht, was mir persönlich Bedeutung gibt. Und klar kann man jetzt sagen, ja, aber das ist ja auch wahnsinnig sinnvoll und super ehrenwert, mit jungen Erwachsenen zu arbeiten, die keinen Schulabschluss haben. Ja, nur weil etwas auf dem Papier ehrenwert ist, macht es das noch lange nicht zu deinem persönlichen Quietschen. Ja? Und um ehrlich zu sein, wir brauchen auch Menschen, die richtig quietschen, wenn es darum geht, neue Stoffe zu entwickeln oder aus Plastik Bausteine zu entwickeln. Als ich das gesehen habe, dachte ich, boah, Wahnsinn. Ich finde, das sind so großartige Erfindungen und Entwicklungen. Ja? Oder aus verschiedenen Materialien neue Dinge zu kreieren, schöne Stoffe zu entwerfen, ein gutes Homepage-Design. Das sind ja alles Dinge, die sind super wichtig. Also, und nichts davon
sollte wegbleiben. So, die Frage ist, wo ist deine Begeisterung? Und das, finde ich, dürfen wir Kindern viel früher beibringen, im Sinne von Erfahrungen schaffen, Praktika, Praktika, Jobs, Jobs, Jobs und wirklich gucken, dass die sich ausprobieren und merken, okay, hier, ja, kann ich, aber macht mir nicht so viel Freude. Ja, das hat sich gut angefühlt. So, und da einen Raum zu schaffen. So, und wenn das Handy aber permanent am Mann oder an der Frau ist, am Kind, ist das Fühlen eingeschränkt. Und diese Zweiklassengesellschaft wird meiner Meinung nach da stattfinden, wer sich fühlen kann und das interpretieren weiß, was das Gefühl bedeutet und entsprechend handelt. Und die anderen verstumpfen. Und deshalb ist Selbstdisziplin, dieser Muskel, einer, den wir alle trainieren müssen. Und je mehr Convenience uns angeboten wird, desto härter ist es, die Treppe zu nehmen und nicht den Aufzug. Je mehr dir angeboten wird, dass du alles bestellen kannst, nichts mehr selbst machen musst, desto härter ist es zu sagen, ich mache A, B, C, X, Y, Z selbst. Dieses On-Demand klingt ja so verlockend, ja, und evolutionär gesehen ist das ja auch was ganz Tolles, weil wir wollen Energie sparen. Wir sind in unserem biologischen Programm ja immer noch Steinzeitmenschen. Das bedeutet, wir wollen so wenig Energie wie möglich verlieren. Ja, prima, wenn es das geliefert bekommt, fantastisch. Weil so lange leben wir noch nicht neben dem Kühlschrank, als dass unser System schon verstanden hätte, hey, Energie sparen, also sprich Überleben, und Energiemangel als Voraussetzung sind gar nicht mehr existent. Das heißt, wir haben dieses Energieproblem ja gar nicht mehr, sondern mittlerweile ein Motivations- und Disziplinproblem. Und jetzt weiß ich, dass viele von euch eher die Workaholics sind, ja, und sagen, Disziplinproblem. Disziplin ist ja auch ganz wichtig, Prioritäten zu setzen. Und da ist dein physisches und dein seelisches Wohl eine Prio. Ja. Und das andere aber natürlich auch Aufgaben durchzuziehen und nicht sich 20 Mal ablenken zu lassen. Mal von den E-Mails, dann von dem Handy, dann von der SMS, dann von irgendwas. Ja, so. Und das braucht wieder unsere Hingabe. Und das macht was mit unserem Gehirn. Ja, ich weiß nicht, wo habe ich es jetzt gelesen? 2 Stunden Scrollen verändern deine Gehirnstruktur und lassen die Neuronen nicht mehr miteinander verknüpfen und das Ding wird kleiner und es macht unglücklich, weil die Selbstwirksamkeit fehlt. Und Selbstwirksamkeit ist Sinn. Das heißt, die Frage bleibt bestehen, wozu soll ich mich anstrengen, wenn es doch auch bequem geht? Und da muss jetzt das Gehirn greifen, da muss jetzt die Weitsicht, die ich von Führungskräften erwarte, greifen. Die Weitsicht sagt, kurzfristig ist das bestellte Essen cooler oder 4 Stunden Netflix oder was auch immer, ja, statt jetzt laufen zu gehen, statt jetzt mich hier zu engagieren, statt jetzt die Fortbildung zu machen. Es ist leichter, ein Spiel auf dem Handy zu spielen, statt Vokabeln zu lernen oder so, ja. Und zu guter Letzt bei dem Thema Disziplin brauchen wir auch wieder eine Erinnerung daran, dass wir feiern dürfen und müssen. Warum müssen? Weil feiern das ganz natürliche Belohnungszentrum anschmeißt. In der Gemeinschaft zu feiern, wenn du einen coolen Abschluss gemacht hast, wenn du was erreicht hast, wenn du ein Projekt abgeschlossen hast, das dir wichtig war, ob das im Garten war oder auf der Arbeit, das ist wirklich egal. Aber dieses Gefühl von Dankbarkeit und Stolz zu zelebrieren, ist etwas, was, gerade wenn du dich mit dem Thema Manifestation beschäftigst, unglaublich wichtig ist, weil du dein Energielevel anhebst. Ja? So, und wenn du jetzt merkst, okay, all diese Dinge greifen nicht, dann sind die inneren Sabotageprogramme aktiv. Das heißt, es gibt ungelöste Blockaden, Glaubenssätze und
Überlebensstrategien, also sprich erlernte Hilflosigkeit, warum dieses Gefühl für dich gerade weg ist. Warum vielleicht eher die inneren Antreiber greifen und dich Dinge tun lassen und du in so einem Trott oder Hamsterrad bist. Ja? Und jetzt weißt du auch, warum ich neben diesen tiefen Sessions mit Wurzelbehandlungen, wie ich das ja immer liebevoll sage, das 24/7-Mentoring habe. Also wo wir genau da dranbleiben an dieser Umprogrammierung, dass wir eben nicht in diese Convenience-Falle wieder rutschen. Und Convenience sind nämlich auch bestimmte Gedanken, die du über dich und das Leben hast, die dir aber meistens nicht mehr weiterhelfen und die dich klein halten, die dich in einem Überlebensprogramm halten, statt dass du deinen Lebenssinn so lebst, dass du regelmäßig dieses innere Meerschweinchen quietschen hörst. In diesem Sinne, ich freue mich total auf dein Feedback, wie es dir geht in Sachen Lebenssinn, Selbstdisziplin und Convenience. Ich wünsche dir einen wunderschönen Montag oder wann auch immer du diese Folge hörst. Alles Liebe, bis zur nächsten Woche und wenn was ist, ich bin hier. Bis dann, deine Eva.